Ich muss jetzt einfach mal das Video machen, wenn ich Angst davor habe, weil irgendwie im Kopf die ganze Zeit so ist, Bro, du kannst nicht über das Thema reden, weil es gibt so viel schlimmere Probleme. Das ist so absolut kein First World Problem. Ich glaube, es muss einfach mal raus und dann kann ich einfach, der Druck, den ich mir selber mache, ist dann vielleicht ein bisschen kleiner, hoffentlich. Aber ich will eigentlich einfach mal ehrlich mit euch sein, ich habe die letzten 3 Wochen oder so absolut keine Motivation gehabt, um irgendwie vor der Kamera hocken und reden, beziehungsweise mein Leben auf Social Media teilen, und das klingt irgendwie so blöd. Eigentlich ist das ja ein schöner Gedanke und eigentlich ist es auch gesund, wenn man mal ein Leben hat ohne Social Media und ohne Handy und keine Ahnung was. Ich habe irgendwie so viel Social Battery gehabt, habe so viele Leute getroffen und dort Sachen erlebt. Ich habe Hobbys gefunden, wo ich nicht gewusst habe, dass ich die geil finde. Ich habe vorher noch nie in meinem Leben Sudoku gespielt und ich bin obsessed. Ich bin obsessed mit Sudoku. Ich habe schon vor Ewigkeiten mal Bilder bestellt und habe immer ein Album machen und jetzt bin ich gerade voll an dem dran. Ich bin so invested. Also meine Social Battery ist 100% da. Ich habe so viel Energy gerade, ich habe so viel Motivation, ich bin so kreativ gerade, aber nicht für Social Media. Und ich weiß von mir selber, dass ich so funktioniere, dass ich irgendwie wieder einen Stein muss ins Rollen bringen und wenn er am Rollen ist, dann ist wieder voll easy und dann ist wieder voll Bock und alles ist gut. Und das, dass ich jetzt gerade eine Podcast-Pause mache und auf YouTube sowieso nicht mehr poste und einfach auch so sonst Social Media, TikTok, Insta viel weniger aktiv geworden bin, ist so die Hürde, mal wieder etwas posten, aber wieder viel grösser. Weil wenn ich wieder mal ein Video mache, dann muss es ja auch ein krankes Video sein und hure gut ankommen. Und darum habe ich mir überlegt, dass ich jetzt einfach mal einen Monat lang jeden Tag ein Video hochlade. Einfach so zu mir so selber ein bisschen den Druck wegnehmen und es ist der 1. September, von dem her, das passt.